Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit hielten sich die Pharisäer und einige Schriftgelehrte, die aus Jerusalem gekommen waren, bei Jesus auf. Sie sahen, dass einige seiner Jünger ihr Brot mit unreinen, das heißt mit ungewaschenen Händen aßen. Die Pharisäer essen nämlich wie alle Juden nur, wenn sie vorher mit einer Handvoll Wasser die Hände gewaschen haben, wie es die Überlieferung der Alten vorschreibt. Auch wenn sie vom Markt kommen, essen sie nicht, ohne sich vorher zu waschen. Noch viele andere überlieferte Vorschriften halten sie ein, wie das Abspülen von Bechern, Krügen und Kesseln. Die Pharisäer und die Schriftgelehrten fragten ihn also: Warum halten sich deine Jünger nicht an die Überlieferung der Alten, sondern essen ihr Brot mit unreinen Händen? Er antwortete ihnen: Der Prophet Jesaja hatte recht mit dem, was er über euch Heuchler sagte. Dieses Volk ehrt mich mit den Lippen, sein Herz aber ist weit weg von mir. Es ist sinnlos, wie sie mich verehren. Was sie lehren, sind Satzungen von Menschen. Ihr gebt Gottes Gebot preis und haltet euch an die Überlieferung der Menschen. Und weiter sagte Jesus: Sehr geschickt setzt ihr Gottes Gebot außer Kraft und haltet euch an eure eigene Überlieferung. Mose hat zum Beispiel gesagt: Ehre deinen Vater und deine Mutter. Und wer Vater oder Mutter verflucht, soll mit dem Tod bestraft werden. Ihr aber lehrt, es ist erlaubt, dass einer zu seinem Vater oder seiner Mutter sagt: Was ich dir schulde, ist Korban, das heißt eine Opfergabe. Damit hindert ihr ihn daran, noch etwas für Vater oder Mutter zu tun. So setzt ihr durch eure eigene Überlieferung Gottes Wort außer Kraft. Und ähnlich handelt ihr in vielen Fällen. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, was war das mit dem Korban, mit der Opfergabe? Es ist wirklich entsetzlich. Damals gab es keine Sozialversicherung und keine Rentenversicherung. Die alten Leute waren total angewiesen auf die Versorgung durch die Kinder. So wie es heute noch in vielen Ländern ganz normal ist. Dieser Korban war etwas ganz Grausames. Durch diese einmalige Opfergabe an den Tempel hat man sich jeglicher weiteren Verpflichtung den Alten gegenüber entbunden. Und man hat sie quasi dem Bettlerdasein preisgegeben. Und wenn sie, bis sie halt dann irgendwie elendlich zugrunde gegangen sind, aus Entkräftung oder Krankheit, das geht ja bei einem alten Menschen recht schnell. Und man konnte das mit gutem Gewissen tun. Ähnlich unserer Gesellschaft, die die Kinder abschiebt in die Krippen, die alten Leute in die Altersheime. Und ich sage nicht, dass es in manchen Fällen Zwangsnotwendigkeiten gibt, die das rechtfertigen. Aber es geht einmal um die Grundtendenz, dass man Strukturen geschaffen hat, durch die man sich einfach der natürlichen Verpflichtung entledigt, noch dazu gesellschaftlich legitimiert und mit gutem Gewissen. Der nächste Schritt ist dann die Euthanasie, die Abtreibung von kranken Kindern, dann dass man die alten Menschen
dazu bringt, sich umbringen zu lassen und die Suizidassistenz noch dazu straffrei macht. Es ist alles sehr heuchlerisch, denn man sagt ja nicht direkt, wir wollen es, dass ihr es so oder so macht. Man sagt ja nur, es ist erlaubt, weil man ja weiß, dass die Schwerkraft dieser Welt sich auch auf die Seelen auswirkt. Und wenn sie nicht durch die Gebote Gottes gestützt sind, ins Bodenlose fallen. So wie eine Kugel, die von wo runter fällt, ja, die so lange fällt, solange der Boden auf sie wartet, auf dem sie aufprallen. Und das geschieht immer dann, wenn der Mensch sich dem Herrn selbst verweigert. Und dann gibt es einen Missstand, gibt es eine Sünde, eine Schuld, eine Lieblosigkeit, eine ungeordnete Haltung, einen Zustand, der nicht geht. Und weil man aber das Gelebte dennoch rechtfertigen möchte, baut man das ganze Leben um diese Sünde herum, so, dass es normal wird. Aber in Wirklichkeit ist es, dass man sich dem Herrn nicht unterordnet. Ein Baum, der um ein Hindernis herumwachsen muss, er bleibt deformiert. Und ein Menschenleben, das sich um die Sünde herum neu definiert und das zu einem normalen Zustand erklären möchte dadurch, es bleibt deformiert und es ist krank und es hat nicht diese Lebenskraft in sich. Und wir leben in einer Zeit, in der viele Menschen keine innere Lebenskraft haben, weil sie längst schon ein Leben ohne Gott führen oder wo Gott nur sehr am Rande vorkommt. Die Kraft der Seelen geht zur Neige, die Menschen können nicht mehr, weil sie Gott in ihrem Leben nicht haben. Sie ernten die Früchte nicht nur ihrer eigenen Sünden, sondern von den Lebensgewohnheiten, die Generationen vor ihnen aufgrund der Sünde gebildet haben. So ist das Pharisäertum unserer heutigen Tage. Und die natürlich mit besonderem Moralismus, mit besonderer Angestrengtheit auf die zeigen, die dem Herrn ehrlich nachfolgen möchten. So wollen wir den Herrn wirklich klar suchen, ihm treu dienen, gegen alle Widerstände. Denn sein Licht und seine Wahrheit ist das Einzige, das die Menschen und auch die Menschen unserer Zeit noch retten kann. Amen. Vergelt's Gott.